Bonjour, je suis une habitante du quartier d'Outremeuse dans la ville de Liège. Je m'appelle Marina Boulanger. Dans le cadre du 3e cycle des conférences Bavière en route, organisées par la Bibliothèque des Chiroux et la province de Liège, il m'a été demandé de vous présenter les fruits de mon engagement au sein de mon quartier. Je vais vous parler d'améliorer l'environnement dans lequel nous vivons, d'y ajouter de la nature, de la beauté, de la solidarité et de la durabilité. Mon besoin était d'ajouter de la nature. Et j'ai imaginé Outremeuse comme un grand jardin. Une des actions a été de m'enrichir de ce qui se passe ailleurs. C'est ainsi qu'en juin 2015, nous sommes 5 personnes à visiter Berlin, à rencontrer et interviewer Robert Shaw, un des responsables du Jardin de la Princesse. Créé en 2009, ce jardin est situé au cœur de Berlin, dans le quartier de Kreuzberg. Qu'est-ce qu'un jardin communautaire urbain? Quelles sont les activités que nous pouvons y faire? Je vous invite à découvrir notre interview. Les questions portent sur la création et le fonctionnement du Jardin de la Princesse. Bienvenue dans le Prinzessinnengarten. Warte mal. Was war der Auslöser zu dem Projekt Prinzessinnengarten? Es war ein Wunsch für mehr grüne Flächen in der Stadt oder einen Platz zur Verfügung zu haben oder Nachfrage der Bürger, des Nachbarschaft? Was war der Auslöser am Anfang? Also ganz am Anfang stand die Idee von meinem Partner Robert. Ja. Der hat in Kuba gesehen, wie Menschen Flächen in der Innenstadt begärtnert haben, um da Gemüse anzubauen. Und was gleichzeitig passiert ist, ist, dass Menschen gelernt haben untereinander oder Wissen weitergegeben haben, wie man das tut, wie man Gemüse anbaut, wie man kompostiert. Dass es Orte gab, wo man mit dem Anbau von Gemüse Einkommen erzielen konnte und Orte, die gleichzeitig die Nachbarschaft bereichert haben, weil Menschen einfach zusammengekommen sind. Und zurück in Berlin haben wir überlegt, hier gibt es sehr viele Brachflächen, können wir nicht Gärten benutzen, um die in ähnlicher Weise zu bespielen, um Menschen die Möglichkeit zu geben, wieder direkt mit Lebensmitteln in Kontakt zu kommen. Genau, das war der Ausgangspunkt. Okay. Gibt es externe Akteure, Beteiligte wie Schulen, Kollektiven, Künstler, die im Garten eine wichtige Rolle oder Aktivitäten anbieten? Ja, sehr viel. Ja. Was können Sie uns ein Beispiel geben, was hier für... Die Imker sind ein Beispiel, ja. Die haben den Gärtner, da hinten haben wir die Menschen, die Fahrräder reparieren, wir haben Künstler, die mit Kartoffeln arbeiten, wir haben Workshops zum Zeichnen, wir haben Workshops zum Fermentieren, wir haben, wie gesagt, eine Nachbarschaftsakademie, die Künstler einlädt, auch international hier zu bestimmten Themen zu arbeiten. Also es gibt sehr viel. Wir haben einen Flohmarkt, da kommen über 1000 Menschen jeden zweiten Sonntag. Da entsteht gerade eine Verschenke-Box. Ja. Also es passiert ganz viel und das passiert dadurch, dass es keine feste Gruppe gibt. Die gibt es auch, aber dass auch viele Menschen einfach die Möglichkeit haben, hier etwas zu tun. Und das meisten Akteure, Teilnehmer sind Freiwillige. Ja. Oder Sie können eine Aktivität anbieten gegen Vergütung oder Meistens frei, weil wir sind gemeinnützig und in der Regel auch Non-Profit. Und die Non-Profit-Sachen finanzieren wir mit den Gastronomie und Garten. Und ich nehme an, Sie verkaufen an die Leute, man kann hier selbst Gemüse kaufen. Ja, man kann, es gibt ja eine Ernteliste und dann kann man in die Beete gehen und die Sachen, die gerade rein. Ja, ein großes Supermarkt in der Natur. Schokolade, Weinkorb. Es gibt keine Schilder und keine Preisschilder, sondern man muss wirklich in den Läden suchen. Gibt es im Garten ein festes Team? Ein Team, das gehört zum Garten, ein Kern, die für den Garten verantwortlich sind. Oder ist es immer wechselhaft? Nee, es gibt einen Kern, die Gartengruppe. Das sind so um die 8 bis 10, die sich wirklich um den Garten kümmern. Im Sommer haben wir noch viele Menschen, die hier 2-3 Monate
mithelfen. Das heißt, da sind das fast bis zu 20. Ja. Und dann kommen die Freiwilligen dazu. Okay. Und dann haben wir noch die Angestellten in der Gastronomie, das sind auch nochmal um die 20, aber nur während der Saison. Also zwischen April und Oktober. Das sind mehrere Teams, je nachdem Genau. die Und das, Bedürfnisse. das Wichtige ist, das Zusammenspiel, dass wir hier 71, Ja. und mithelfen. Also wenn ich verstanden habe, das ist diese Prinzengarten ist selbst verwaltet, sozusagen. Sozusagen, Das bedeutet, das ist abhängig von dem Staat, von dem externen Investoren. unabhängig. Ja. Sie machen, was sie wollen, nach ihren Wünschen, ihre Pläne. Ja. Und sie wollen zum Beispiel eine Aktivität anbieten. Dann machen Sie wir brauchen nicht das. das Recht zu fertigen im Nee. Berlin-Senat. Das Nein. ist Also wir sind gemeinnützig, das heißt, wir haben gemeinnützige Ziele, die müssen wir verfolgen. Das ist insbesondere Bildung, aber auch die Begrünung von Städten, Biodiversität, solche Fragen, das müssen wir verfolgen. Aber alles, was wir machen, entscheiden wir selber. Das Projekt entwickelt sich eigentlich die ganze Zeit weiter. Es ist nie fest, weil der Prinzessinnengarten auch eine Art Plattform ist für andere Projekte. Das heißt, es wird hier gegärtnert, aber wir haben auch Kulturveranstaltungen. Wir machen Projekte mit Schulen. Wir haben hier eine Reuse-Station, wo man Materialien recycelt. Wir haben eine Station, wo man Fahrräder reparieren kann. Wir machen jetzt eine Nachbarschaftsakademie. Das heißt, wir versuchen auch Bildungsprojekte zu machen zu sozial-ökologischen Themen. Wir sind sehr aktiv in stadtpolitischen Fragen. Das heißt, was passiert in Zukunft mit Städten, worauf müssen wir uns einstellen. Zum Beispiel in Bezug auf den Klimawandel. Wir versuchen verstärkt mit landwirtschaftlichen Betrieben zusammenzuarbeiten in der Region. Unter anderem nehmen wir hier die Produkte ab von kleinen Betrieben. Und viele Leute machen ja einfach selber Werken-Workshops oder wie die Imker, Imkern hier oder machen Kochworkshops. Das heißt, es passiert hier sehr, sehr viel gleichzeitig. Wurde Ihr Projekt seit Anfang von anderen Partnern unterstützt? Wenn ja, von wem? Es wurde vor allen Dingen unterstützt von den Menschen, die sich hier engagiert haben. Also es kommen über 1000 Menschen im Jahr, die hier mit uns gärtnern. Es gibt keine privaten Beete, das heißt, alle helfen, das Ganze aufzubauen und vor allen Dingen zu erhalten. Und das wäre nicht möglich gewesen ohne ganz viele Menschen, die sich hier engagieren und gärtnern oder mitbauen. Teilweise gab es kleinere Firmen, die uns Kisten geschenkt haben oder einen LKW ausgeliehen haben hier aus der Nachbarschaft. Aber es gab jetzt nie größeres Sponsoring oder Sponsoren, Freiwillige hier und Genau. Leute, die gleich Interesse haben. ja. Und sie können sich darum zusammen. Okay. Und ist die Fläche groß genug, um alle wünschenswerten Projekte weiterzuentwickeln? Ich meine, wir haben ungefähr 6000 Quadratmeter, das ist ein Fußballfeld und man sieht ja, was man auf 6000 Quadratmeter hier alles machen kann. Und wir machen auch viele, also wir haben diese Beete auf der Ebene von Kisten, das heißt, die sind modular. Modular, ja. Das kann man in unterschiedlichen Größen machen, das heißt, man kann so große Flächen damit begärtnern, aber auch einen Balkon oder ein Dach oder einen Parkplatz. Wie wurde das Projekt finanziert? Mit welchen Investoren, Partner zum Beispiel? Wir hatten überhaupt keine Investoren und keine Förderung, als wir angefangen haben. Die Idee war eigentlich, dass wir versuchen, so weit wie möglich auch finanziell unabhängig zu sein. Deswegen haben wir unterschiedliche Formen finanzieller Einkünfte versucht selber aufzubauen. Dazu zählt die Gastronomie zum Beispiel. Dazu gehört aber auch der Gartenbau, das heißt wir bauen Gärten, Schulen, Kindergärten. Wir haben kleinere Einnahmenformen wie Führung, wir haben Buch produziert, wir geben Vorträge, wir machen Workshops. Teilweise haben wir geförderte Projekte, das gehört aber nicht zum Kern dessen, was wir machen, sondern ist dann immer etwas Zusätzliches. Und dann haben wir ganz viel Unterstützung und Hilfe, die unbezahlt ist. Und das zusammen hat das Projekt mitgebracht.
Après 11 années d'existence, le Jardin de la Princesse accueille toujours les visiteurs et les Berlinois. Des jardiniers et l'équipe de base s'en sont allés créer un autre jardin dans une friche, notamment dans un ancien cimetière pour pouvoir cultiver dans la terre. Il y a une volonté de garder le Jardin de la Princesse comme un espace de convivialité, d'atelier, de débat, une agora citoyenne, et d'en faire un bien commun sur 99 ans. Nous avons récolté beaucoup de savoir-faire au Jardin de la Princesse. C'est un exemple de réussite que nous pouvons installer ici. Avec une surface adéquate, nous pourrions amener la population à s'y rencontrer, à échanger les savoir-faire et à fleurir, à embellir et à cultiver, à se nourrir de sa production. En Outremeuse, comme beaucoup, nous avons pensé à utiliser une partie de la friche de Bavière pour y installer un jardin similaire. C'est ainsi que nous avons rencontré au printemps 2019 les promoteurs immobiliers du site de Bavière. Accueillant et ouvert à notre démarche, 2 zones possibles nous ont été proposées. En mai 2019, nous apprenons que les travaux de voirie, les travaux publics vont s'ajouter aux travaux de construction du nouveau pôle des savoirs. Nous nous serions donc retrouvés enclavés entre des travaux. Et cela allait donc générer, durant plus de 2 ans, une plus grande insécurité. D'autres actions et animations m'ont permis de connaître le quartier et ses ressources, d'en récolter les idées, les savoir-faire et les projets de ses habitants pour améliorer notre bien commun. Des personnes m'ont aidé et des artistes ont illustré ce cheminement, débuté en 2008. Venez découvrir l'exposition à la rencontre de nos ressources à la zone ASBL durant tout le mois de novembre 2020. Et également, le 25 novembre, à la conférence « Faire d'Outremeuse un jardin dans la ville ». Quelles en seraient les conditions et les bénéfices? Venez découvrir et échanger autour de cette approche holistique à créer et développer un projet de quartier. Ceci se déroulera dans le cadre du 3e cycle des conférences Bavière en route. À bientôt! Me say me like